an Schaß baut. Ja. Herrgott Maria Mutter, ich halt's nimmer aus, du. Ja. Jetzt kann ich awwer den net abstellen. Ja, also es is genau so, wie ich mir's jetzt gedacht hab, wie ich's net haben wollt. Scheiße! Wart einmal. Den lass ich dort stehn. Ich hab mir's grad gedacht, dieses Tor da kann ich net stören. Da is ja nix mehr, ne? Na, da haben wir alles geholt, was wir brauchen. Ich muss schauen, dass ich den Jammer da irgendwie umbring. Den da. Ich krieg gleich Ausflüsse, das sag ich da. Ah, Scheiß. Wir machen das jetzt mal anders. Eins nach dem anderen. So. Ah, ich bin ein oller Sorchnagel, dir sag ich's. Schau her. Ah, brauch den Jammer. Komm her. Ach ja. Okay. Mit dem können wir jetzt arbeiten. Ja. Jetzt kontrollieren wir nochmal, ob wir alles mit haben, was wir brauchen. Zwei Konnektoren und einen Jammer. Okay. Ja! Und wieder ein Erfolg. Yay! Na, Elohim, ha? Was is mit du? Is des geil! Also, da waren wir schon. Okay, wir schauen uns jetzt nochmal auf der Ersatztafel da, auf dieser Rundumtafel mal an, was wir da jetzt Neues haben. Bis auf den Stern. Den holen wir uns später. Sieben. Einen Stern. Von ganz fern. Okay. Drei, den müssen wir später machen. Ich weiß nicht, wie das funktioniert. Schas. Schas mit Uhren. Okay. 10, da hätt ma noch zwa Grüne. Das schaut mir alles sehr orangig aus. Uns fehlen zwa Siegel, wo san die? San die da vielleicht? Da, auf vier. Auf vier. Okay. Komm, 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 komm. Ich hab kaa Zeit. Kaa Zeit zum Verlieren da. Wo haben wir gesagt? Auf vier, gell? Ja. Da. Was ist das für ein Symbol? Keine Ahnung. Ach du Scheiße. Ich sehe alles. Ja, ja. Ich weiß alles. Ja, ja. Meine Macht kennt keine Grenzen. Ja, ja. Und doch ist dein Wille frei, denn du wurdest erschaffen, um frei zu sein. Dies ist der Grundsatz deiner Existenz, ohne den die Prüfungen dieser Welt keine Bedeutung hätten. Es muss dein Entschluss sein, Erlösung zu suchen. Ja, da molen mer später widder. Selbsthilfeanleitung. Ah. Oh, ich verstehe. Wir brauchen unseren Compadre, glaub ich. Das ist. Oh, schau, noch ein Rätsel und noch eine Stimme, die mir sagt, wie einzigartig ich bin. Und noch ein kaputter Computer mit Bruchstücken von nichts. Diese Welt ist ein schlechter Witz, der von einem grausamen Gott, der zu dumm ist, den Ausschalter zu finden, erzählt wird. Na, Elohim, die Aussagen lass der gfallen. Du bist ja wirklich a fests Wafferl. Die kennt ma machen. Was ist da? DNA ist Information, die über die Zeit hinaus übermittelt wird. Lebende und Tote sind nichts als ein Teil derselben Kette, verbunden durch simple Chemie. Dies trifft auf alle Spezies zu, aber die Menschheit scheint dieses Prinzip weitergeführt zu haben. Dank moderner Technologie haben wir Zugriff auf die Ideen und Gedanken von Menschen, deren materielle Körper nicht mehr existieren. So wie du nun mir zuhörst, obwohl ich mit Sicherheit bereits tot bin. Du bist Teil der Kette. Du hast die Fähigkeit, dich zu erinnern. Derzeit relativ kryptisch, muss ich schon sagen. Ganz verstehen tu ich es nicht. Da is mei Provinzhirn grad a bissel überfordert. Okay, der rechte Winkel. Ah, mein Freund ist wieder da. Toll. Na. Dafür ist dieser Weg zu kurz. Scheiße. Na komm. Oh. Ich weiß, derzeit is für eich a bissel Arsch, weil ich net viel reden kann. Das ganze Gspiel da. Ja, sorry, momentan ist mir nix Besseres eingefallen. Ja. Na. Ich hab irgendwo einmal gelesen, Croteam hat über 14.000 Spielstunden an Testspielstunden in dem Spiel verbracht. Also, jetzt kannst du dir vorstellen, wie lang die mit dem Spiel sich befasst haben. So. Okay. Der rechte Winkel. Ist gut, aber aus. Wart einmal. Gauche. Hä? Ach, schade. Na, das geht aa net. Na. Wart einmal. Okay, jetzt brauchen wir uns eigentlich nur mehr mit dem Winkel da spielen irgendwie. Das muss funktionieren. Bis daher können wir gehen. Na. Geh kack. Müssen wir nur schauen. War jetzt zwar net die russische Feine, aber egal, wir haben's. Wie gesagt, das war jetzt net unbedingt die feine russische, aber wir haben's. War das jetzt geschummelt? Nö, absolut net. Man merkt wahrscheinlich überhaupt net, gell, dass ich mich grad an den Spiel so a bissel